Wir leben in einer Zeit, die von Hass, Misskunst und Neid beherrscht wird. In einer Welt voller Intrigen und Verrat. Aber in dieser Stadt kann man wirklich niemandem trauen, Hermanus. Freundlichkeit wird zu Schwäche und Liebe wird zu Verrat. Passt du nicht auf, stechen dir deine engsten Freunde feige in den Rücken. Por qué? Für schmutziges Platter. Geld? Aber nicht mit mir. No, ich werde mich den Mächtigsten dieser Stadt nicht unterwerfen. In Kali habe ich gelernt, wie es funktioniert. Sangre por sangre. Blutverblut, Hermanus. Deswegen werde ich alles tun, was notwendig ist. Ich werde alle Bikini Aratas aus ihren Löchern vertreiben und verjagen. Bis jeder verstanden hat, dass diese Stadt ab jetzt Mr. Bitcoin gehört. Wer mich verrät, wird dafür zahlen. Wer mir meinen Platz streitig machen will, dem zeige ich meine Macht. Keine Gnade für Verräter. Plata Oblomo, Hermanus. Soll sich doch die Niedertracht um Geld und Waffen scheren. Mr. Bitcoin und ich, wir haben eines verstanden. Wissen ist Macht. Und wir werden diese Stadt nach unseren Gunsten formen. Wir werden diese Bauern auf diesem Schachbrett gegeneinander spielen lassen. Und wenn wir es wollen, wird auch das Kontinentel aus dem Schatten agieren. Und dann, wenn wir zuschlagen, gehört die Stadt uns. Und wenn wir wollen, dann brennt sie. Auf immer und ewig. Du kleiner Pendero, wolltest also unseren Patron verraten. Nicht mit uns, du kleine Ratte. Nicht mit mir, Carly, du dreckiger Fotze... Sie wollen uns zahnen. Sie wollen uns vernichten. Sie wollen uns verraten. Doch diese kleinen Pendejos sind alle gezeitert. Denn wir haben etwas, das sie nicht können. Wir sind deine Familie, Hermanus. Und sie werden alle sterben. Bis zum Tod. Orale. ありがとう. enchenten dir Alum boyfriend aber noch lijkt dich zu sein. Bis zum Tod.